Jetzt sind meine Füße nicht mehr angeschwollen. Ich hatte mich schon vom Leben verabschiedet und ich zwang mich dazu, weiterzuatmen. Ich ging ins Bett und dachte, wer kann mich in der Nacht wieder beatmen? Ich werde aufhören zu atmen und sterben. Und zu dieser Zeit hatte ich keine Medikamente gegen Atemnot eingenommen. Ich hatte keine Kurzatmigkeit und es ist toll, oder? Und ich sage es ganz ehrlich und nicht zwecks der Werbung und vielleicht werden Sie auch Freude daran haben, es jemandem zu sagen. Nun, wenn ich 30, 40 Jahre alt wäre, aber ich bin 83 und ich hatte säulich einen Strauß und über Nacht konnte ich ihn abgeben. Und was soll ich sagen? Bravo. Ich zähle 6 Stichpunkte, die mir sehr gefallen haben, die mich beeindruckt haben. Das erste, Asthma, Kurzatmigkeit. Nach der ersten Dosis verschwand meine Kurzatmigkeit sofort. Und mir war kalt und es ging nicht weg. Ich lag zu Hause, schaute Fernseher und war die Zeit lang am Computer 5, 6 Tage lang. Und während dieser Zeit nahm ich keine Medikamente gegen Atemnot. Ich hatte aber auch keine Kurzatmigkeit. Ich habe einen Vernebler, den ich mit Asthmatin oder anderem fülle und ich atme es ein und für gewöhnlich nutze ich es 2, 3 Mal am Tag. Und als ich eine Kapsel nahm von Synthesit, hörte ich es auf mit Nehmen und seit 1, 2 Wochen nutze ich es schon nicht mehr. Nikolai Egorowitsch, wie lange leiden Sie bereits an Kurzatmigkeit? Bereits seit 3 Jahren. Und es fing erst vor kurzem an. Und es ist erblich. Meine Mutter, mein Vater, meine Schwester, sie hatten es alle. Und ich bin 80 und bis 80 hatte ich nichts. Und meine Frau starb, da war ich 79. Und ich bekam Asthma und es kam sehr langsam. Und ich hörte auf mit Arbeiten, was natürlich schlimm ist, aber das ist normal. Alles im Leben nimmt einmal ein Ende. Und die Zeit über wurde es schlimmer und schlimmer, bis zum Punkt, wo ich nicht mal mehr wie 50 Schritte machen konnte. Und ich trage immer diese 2 Dinge mit mir in meiner Tasche und ich hatte bereits einen Anfall auf der Straße. Ich war in Moskau unterwegs und ich hatte Glück, dass ich weiteratmen konnte. Und zu Hause passierte das auch manchmal. Und bereits nach der ersten Einnahme hörte es auf. Und als der Schnee langsam wegging, musste ich etwas machen. Und ich dachte, ich mache das Auto vom Schnee sauber und startete es. Ich machte das Auto sauber und ging zur Arbeit und das war es erstmal. Und ohne Vernebler musste ich atmen. Und ich war bei der Arbeit und ich erstickte. Ich kam nach Hause und dachte, oh, nicht heute. 2 Tage vergingen und ich konnte immer noch nicht atmen. Ich nahm den Vernebler nicht und ich nahm nur eine Kapsel und 2 Mal nahm ich 2 Kapseln und beim 2. und 3. Mal
ging ich dann zum Auto. Zum Beispiel alle 3 Mal musste ich atmen und im Allgemeinen, das ist großartig, aber wenn ich mich nicht bewege, vergesse ich, dass ich krank bin. Und wenn ich anfange, mich zu bewegen, kommt die Krankheit langsam zum Vorschein. Und vor kurzem war ich, äh, war ich viel unterwegs an vielen Orten, dort und dort. Und ich konnte nur schwer atmen und ich begann sogar nachts fast zu ersticken und ich konnte mich nicht mehr bewegen. Ich musste so viel ertragen tagsüber und nachts wachte ich auf und konnte nicht atmen. Aber jetzt hatte ich nur Kurzatmigkeit, nachdem ich schwer heben musste. Und was kann ich sagen? Es ist gut, ansonsten ging ich ins Bett und ich musste nicht, ob ich aufwache oder nicht. Und ich verabschiedete mich bereits vom Leben und ich zwang mich weiter zu atmen und wir leben und ich weiß nicht, warum ich ein Herz habe, ich weiß nicht, dass ich Lungen habe, ich lebe und ich kann mich nicht erinnern und ich weiß nicht, dass ich atme und dass mein Herz schlägt und dass es arbeitet und wenn ich kurzatmig bin, dann atme ich mit Gewalt ein und aus und ich wiege mich vor und zurück zum Atmen. Ich gehe schlafen und ich denke, wer bringt mich wieder zum Atmen? Es wird aufhören und ich werde sterben. Und wenn ich mich nicht bewege, da hilft mir ihr Heilmittel, ihr Präparat. Und das heißt, ich vergesse meine Krankheit. Und auch wenn ich nur von einem Raum in den anderen gehe, wenn ich mich nur bücke und meine Schuhe zubinde und sonst nichts weiter, dann merke ich bereits, dass ich schon keine Luft mehr bekomme. Und wenn ich mich gar nicht bewege, dann vergesse ich darüber. So, und so ist das. Und was noch? Und die Medikamente für das Herz sind schmerzvoll, es beeinträchtigt das Herz und im Krankenhaus geben sie es 3-mal am Tag, 10 Tage lang. 2 Wochen mit 1,5 Monat Pause. Und ihr Produkt nahm ich 3-mal am Tag. Ja, wie im Krankenhaus. Und jetzt hörte ich auf damit. Und wenn ich nicht hinausgehe und einfach nichts mache, dann ist es leichter zu leben, ist einfacher. Und ich schaue Fernsehen, gehe von einem Zimmer ins andere. Ich überlebe. Ich fing bereits ein neues Stadium an und ich dachte immer darüber nach, wie ich morgens aufwache. Und jetzt denke ich darüber nach, wie ich den Schnee mit einer Schaufel schippe. Nur Asthma, natürlich, es ist eine Krankheit. Wie kann es behandelt werden? Aber trotz dessen geht es mir gut. Und jetzt, aufgrund meiner Gedanken, ob ich aufwache oder nicht, ich hatte Depressionen und ich ging zum Arzt. Sie verschrieben mir etwas, da ich nicht schlafen konnte. Und so schlief ich. Ich ging um 22 Uhr ins Bett und schaute fern bis 2, 3 Uhr morgens und um 3 Uhr schlief ich ein und 5:30 Uhr wachte ich wieder auf und dann verging mein Tag und von 12 bis 1:30 konnte ich schlafen und jetzt gehe ich 10 Uhr abends ins Bett und wenn nichts im Fernseher kommt, schalte ich den Fernseher aus und schlafe ein und ich kann wieder schlafen. Ich nahm dann noch Löwenzahn, 2, 3 Tabletten und es half nicht.
Und mit Curvatol wurde ich wie zum Trinker. Man muss so viel tropfen, wie man altes trinken. 80 Tropfen, was eine halbe Flasche ist. Und es half auch nicht. Aber nun kann ich wieder schlafen. Es ist großartig. Aber so spielt das Leben und alles ist in Ordnung, aber nur solange man keine Reizzwecke am Fuß hat, und dann dreht sich das Ganze, dann dreht sich das ganze Leben um wie im Albtraum. Und alles bringt uns zum Leiden. Und ich kann nicht schlafen, ich werde sofort unglücklich. Aber jetzt kann ich schlafen und das ist sehr gut. Und ich bin sehr dankbar. Ich habe keine Depressionen mehr und ich sah einige unschöne Dinge im Leben und ich versuchte, sie zu umgehen, aber ich konnte nicht. Ja, ich konnte nicht. Depressionen machen alles kaputt. Und ich denke nicht mehr darüber nach. Ich schreibe nun Gedichte. Ich schrieb auch über Synthesit. Und haben Sie es gelesen? Ja, ich las es. Ich erhielt Ihren Link. Ja, es kam vom Herzen, mich für Sie zu veröffentlichen. Ich hasse Werbung und nach dem Lesen des Gedichtes, wenn jemand nachdenkt, dann sagen Sie mir eigentlich ja, und um wenigstens eine Person damit glücklich zu machen und nicht um damit Geld zu machen. Und aufgedrängte Werbung ist furchtbar und keiner macht Werbung im guten Sinne. Alles ist erkauft. Und ich schreibe einfach nur, was ich denke, um die Menschen glücklich zu machen. Und das noch für unsere letzten Jahre. Und keiner weiß, wie lange wir noch haben. Und ich leidete und ich konnte nicht schlafen, war depressiv, konnte nicht atmen und jetzt bin ich glücklich. Und jetzt teile ich meine Freude und das nicht wegen Werbung. Und jemand wird darüber nachdenken und sich darüber freuen und kann man darüber reden. Und ja, einfach so. Und wie kann man Glück teilen? Ich bin glücklich und will es teilen und ich bin erfreut darüber. Und ich weiß nicht, was geholfen hat. Vielleicht war der Professor, den ich erwähnt habe damals, er redet darüber und vielleicht Worte, Personen reden und es funktioniert. Und jetzt nehme ich es und rede ich über den zweiten Teil. Und wie ein Professor sagt, beachten Sie, er begann seine Sitzung mit diesen Worten, eine kleine Menge an etwas Nützlichem. Im Vergleich dazu kann ein harmloses Produkt, was in Überschuss eingenommen wird, Gift sein kann. Und deswegen möchte ich jetzt mit Ihnen über Synthesit sprechen. Und beachten Sie, dass ich allen helfen werde, aber passen Sie mit der Menge auf. Und wenn es Ihnen hilft, dann nehmen Sie es, aber auch dies mit Vorsicht. Obwohl wir Synthesit prüfen und es gab keine schlechten Bewertungen und es gab keine, ja genau, bezüglich einem Überschuss. So viel ist erlaubt und auch nicht, aber trotz dessen erhalten Sie Ihre Zügel. Na gut, der Mann hat recht, oder? Und nicht, dass ich Angst habe. Ich glaube dem Produkt.
nur mehr, um ehrlich zu sein. Und einer kann es ein ganzes Jahr lang nehmen, ein mancher hingegen nicht. Und ich nahm das Produkt ein Jahr lang und ich verlor meine Beine, sie wurden schwarz und ich nahm Warfarin, um mein Blut zu verdünnen. Und ich dachte, okay, darum geht es nicht. Und jetzt, als ich von der Armee zurückkam, begann ich in der Fabrik zu arbeiten. Grunitschew, wo sie die Helikopter nieten. Und ich erhielt einen Job als Nieter und Sie wissen, was das heißt. Und Sie nehmen einen Jackhammer in die Hand, laufen und nieten. Und wir nieten diese Helikopter und ich arbeite dort ein Jahr lang und nachts hatte ich Schmerzen in den Händen, besonders in der linken Hand, mit welcher ich das Substrat hielt. Und da das Substrat zum Beispiel 2 Kilo wiegt, es gibt unterschiedliche, aber der Hammer wiegt 2,5 bis 5 Kilo und wenn er aufschlägt, hauptsächlich die Hand, die das kleine Gewicht hält, vibriert. Und meine linke Hand tut somit immer noch weh. Und ich kenne ich creme mich mit Ketanolsalbe und anderen 2-3 Mal nachts ein. Und es fing diagonalartig an, der linke Arm und dann der rechte Fuß fingen an weh zu tun. Und warum? Und ich merkte, dass die Krankheit die gleiche ist, Vibrationskrankheit. Als wären Nadeln in meiner Hand. So eine Art Schmerz und es ist unerträglich und es ist unmöglich zu schlafen und ich stand nachts auf und cremte mich mehrmals ein. Aber schon nach dem 3., 4. Mal der Einnahme von Synthesit fingen an, die Schmerzen zu verschwinden und ich stand nachts auf und cremte mich ein und mein Bein fing wieder an weh zu tun. Aber warum? Ich fahre das Motorrad und seit ich jung bin. Der rechte Fuß und Hand sind immer am Pedal und vielleicht deswegen. Und es fing auch an weh zu tun und die ganze Zeit schmierte ich mir Salbe auf. Und es tut wenig weh, die Schmerzen sind nicht ganz weg, aber ich kann es aushalten und die Krankheit ist somit schon fast weg und wirklich. Und ich behalte die Salbe noch und die Medikamente gegen Asthma auch und ich lasse sie in meiner Tasche und im Auto. Ich gehe schlafen. Ich habe 2 in der Nähe, weil wenn eins versagt, um Gottes Willen nicht, war es das der Tod und sie brauchen 3, nicht nur 2. Genau. Und mein Asthma ist besser geworden. Es war nicht so schlimm. Jetzt habe ich etwas, um es zu heilen und ich bin froh, dass es mir wieder besser geht. Keine Depressionen mehr. Ich denke nur ab und zu, wie es war, aber wenn ich jetzt darüber nachdenke, kann ich mir mehr vorstellen und es ist gut so. Und deswegen Depressionen kann ich abhaken. Warum, weiß ich immer noch nicht. Depressionen, Krankheiten mit Händen und Beinen und ich hatte Prostatitis und ich behandelte es, ich kriege es nicht ganz los, aber ich kann es behandeln. Und Sie haben vielleicht von dem Apollo-Soyuz-Gerät gehört. Ich litt an Harnröhrenschmerzen und ich musste nachts immer 5-6 Mal auf die Toilette. Aber dies beruhigte sich, all das beruhigte sich. Und vor Synthesit hatte ich auch Schmerzen und Harnröhrenschmerzen.
Und jetzt nehme ich Synthesit und alles ist wieder normal. Das heißt, es ist nicht komplett geheilt, aber es hat sich beruhigt. Und ich habe keine starken Schmerzen mehr und nachts muss ich nicht mehr aufstehen. Ich kann schlafen. Wie zuvor. Ich schlafe bis 6 Uhr morgens und muss nicht auf die Toilette. Und vorher hatte ich das nicht. Bezüglich meiner angeschwollenen Beine, ich habe bereits einen Termin mit dem Arzt gemacht und den Notruf gerufen. Und sie meinten, ich soll zum Arzt gehen und wenn etwas ist, würde ich ins Krankenhaus gehen. Und ich machte schon mein Leben lang Sport und ich hatte noch nie solche Probleme. Es ist traurig. Meine Beine waren angeschwollen. Nur einmal trank ich Bier, kaufte es 5-mal. Das kann nicht der Grund sein. Und ich trinke generell sehr wenig, nur etwas und das kann nicht der Grund sein. Und ich weiß nicht, es war angeschwollen und mein Gesicht auch und ich trinke kein Wodka, nichts. Ich kaufe es ganz selten und es ist nichts zwecks des Bieres. Und jetzt sind meine Beine nicht mehr angeschwollen. Und ansonsten habe ich keine anderen Krankheiten, aber das reicht aus, das ist schon viel. Großartig gut. Und auch wenn eine Person nur mit einer Krankheit kämpft, ist man noch nicht voll im Leben. Und ich habe gleich 6 Sachen und das alles vom ersten Tag an. Und ich hätte trotz dessen eine heilende Wunde und es hat sich wieder beruhigt. Nikolai Egorowitsch, damit die Zuschauer auch verstehen, Sie nahmen bis jetzt eine Packung. Ja, ich nahm eine und fing auch mit der zweiten an. Und nach der zweiten Packung werde ich eine Pause machen, eine Woche lang, denke ich. Ich denke, so ist es richtig und ich weiß noch nicht, aber so ist es im Internet beschrieben, dass man zwischendurch eine Pause machen soll und abhängig von der Situation natürlich. Und mehr kann ich dazu nicht sagen. Was sonst noch? No. Vielen Dank. Vielen Dank, Nikolai Egorowitsch. Und laut des Angebotes, das ich erhielt bezüglich meiner Prostataentzündung, hätte ich 3 Flaschen aller 30.000 Rubel nehmen müssen, um ein Wiederauftreten des Prostatakrebs zu umgehen und das sofort. Und da ich das Geld hatte, machte ich das auch. Und Krebs oder 30.000 Rubel ausgeben. Also bezahlte ich es, aber ich bemerkte nichts und wenigstens hat es mich nicht vergiftet. Für alles wird Werbung gemacht, aber Synthesit braucht keine Werbung. Und ich werde jedem sagen, dass der leidet, es zu nehmen und zu versuchen. Mein Vater ist ein weiser Mann. Er meinte immer, dass alles Gute nicht vermarktet ist. Ja, gut. Und dieses Produkt muss nicht vermarktet werden. Man muss darüber lernen. Vom Beruf aus bin ich Mathematiker. Ich habe 2 Abschlüsse. Und ich bedanke mich sehr dafür. Ich bin sehr zufrieden und natürlich werden sich Tausende an Menschen auch bei Ihnen bedanken.
Alles geht weiter und ich kann die Zukunft dieses Produktes sehen. Ich verstehe die Dinge. Ich betrachte auf den Mikrokosmos, die Elektronen und so weiter. Ich bin Techniker für elektronische Geräte und wir sehen diese Welt des Mikrokosmoses. Und vorher hätte ich meinen Halbleiter hierfür gemacht und man musste nicht in ein Mikroskop schauen. Man kann es nicht machen. Und sie machten es wissenschaftlich und es gibt ein paar solche Enthusiasten. Danke. Vielen Dank, Nikolai Egorowitsch. Ja, ich möchte mich bei Ihnen bedanken für Ihre dankbaren Worte und das passiert zum ersten Mal und im Leben erhielte ich von vielen Menschen, von Fremden und jetzt erhalte ich so viel für meine Gesundheit. Und das in meinem Alter, es ist unglaublich. Und nun wäre ich 30, 40 Jahre alt, aber ich bin schon 83 Jahre alt und ich habe so viele Krankheiten und ich kann sie nicht über Nacht behandeln. Und was kann ich sagen? Sehr gute Arbeit, Jungs. Und vielen Dank und ich wünsche Ihnen weiterhin viel Erfolg und wir wünschen Ihnen noch mehr Verbesserungen. Ich hoffe auch nun, ich habe nur positive und dankbare Worte. Ich bin sehr glücklich und sehr dankbar und auch wenn es nicht weiter verbessert, bin ich jetzt schon sehr dankbar. Vielen Dank, Nikolai Egorowitsch. Ihnen auch vielen Dank.